Der ist auch tot. Der ist auch tot. Das war Fafafabe. Fuck, Alter. Wieso rammt der uns denn? Oh, der Maus geblitzt. Mir fehlt ein Arm. Hoffentlich ist das da. Na, wie findet ihr das neue Schadenssystem? Das verkackern wir, dass man tot ist. Ja, eben. Normalerweise wären wir nicht mal ansatzweise gestorben. Gut, dass das Auto noch heil ist. Alter, Alter! Mein Leben! Zehn Leben haben wir noch. Warum? Sieben! Weil wir gerade ein Schild gerammt haben. Alter, das System ist übelst gut. Das macht Spaß. Das System ist ja so kacke. Oh, wir sterben! Aber bloß nicht so schnell in die Luft. Eieieieieieiei! An jedem Schild, das umgefahren ist, ist schon einer gestorben, würde ich sagen. Das ist nervig. Oh, Stein! Guck mal! Ich hab noch 3 Leben, Alter. Scheiße, stimmt, ich auch. Wir haben eben einen Unfall gebaut. Guck mal! 5,3 fucking Leben! Ich auch! Alter, der Patch ist ja richtig gut! Guck mal, wie sich gut sich der Gelbe getarnt hat. Sterb, sterb! Guck mal, wie sich gut sich der Gelbe getarnt hat. Kannst du zack, ein Leben! 0,5 Leben! 0,2 Leben! 0,1 Leben! Aber ich soll das leben! Untertitelung des ZDF, 2020